des lichten Momentes bittere Perlenflut nach, wenn die mächtige Hand nachtenden Scheines nun je dein Gedankenreich deckt mit Vergessen, jenen sonnigen Hain hüllet ins Schattengewand, dem der zärtliche Lichtstreich der Freiheit einst Prachtwuchs bescherte. Nun, der Lichtflut beraubt, rückt das Gefild der Ideen tauchend ins Schattenreich ab. Es entschwelgt das selige Schauen. O, sei getrost und erfreue himmlischer Gabe dich doch, dass der Freiheit Sommerwind streichend den Forst mild durchglänzte, deinen geheiligten Grund Blumengeistesbezirk. Geistesblüten, sie welken nicht. Morpheus, die nächtliche Gottheit, bangt um den lieblichen Reiz. Treu im Liebesarm wiegt sicher den Liebling er, deckt mit ambrosischem Schlafe die Blüte, mattet das Farbengewand und mit sachtem Geschick senkt er den Kelch des Geblüms zum Schoße der schwärzenden Erde, senkt in den ruhenden Schoß sinnenden Herzensgrund ihn. Heilige Erde, du Heimstatt der scheuen Gedanken, beherberg frei die verwaiste Geburt geistigen Adels, gewähr fürstlich ein Obdach dem nächtlichen Gaste in deinem Schoße, gönn dem untadligen Schlaf kühlende Ruhestatt gelind. Reich der liebkosenden Schatten, o weile als wachender Hüter, bis im dämmernden Tal purpur Aurora entflammt, wo mit loderndem Brand sie Helios Auge beschüret. Schimmernd wogt nun die Glut übers Gefild der Ideen, Nebel verziehen im Blumenhain, Schatten sie weichen entmachtet. Siehe, da neigt das Geblüm schmiegend dem Lichtstreich sich zu, badet sich munter im warmen Lichtmeer erwachenden Tages und Mnemosyne daselbst küsst es